Knossi wird live gekorbt. Sepp legendär und die Kids wollen mehr. Das ist Twitch am Limit. Ihr seid jetzt zusammen dabei, wenn ich die Pizza aufmache, ja? Okay. Ah, das habe ich gesehen, ja. Das ist nicht passiert. Ey, ich habe schon lange nicht mehr Pizza gegessen. Ich muss noch mal Pizza essen, Mann. Hä? Double kill. Good one, Digga. Laut einer norwegischen Studie geht es mit der menschlichen Intelligenz bergab. Digga, ich fass. Was hat der einer geschrieben? Wurde gerade gelöscht. Danke, dass es dich gibt. Frau benutzt heimlich Satisfyer und gibt es nicht zu und sie nutzt sie nicht vor ihrem Mann. Was sagst du dazu? Knossi, danke, dass es dich gibt. Frau benutzt heimlich Satisfyer. Was ist Satisfyer? Sexspielzeug. Woher weißt denn du das? Weißt du, was ich übrigens geträumt habe? Woher weißt du denn das alles, wie das Ding heißt? Das weißt du auch. Satisfyer? Satisfyer heißt sie übrigens. Jetzt reicht's! Benutzt du das? Ich gehe noch ganz kurz pissen, Digga, wenn du magst. Knossi, Digga, der sieht man. Knossi wirklich ein absoluter Schauspieler, aber ne. Satisfyer. Kenn ich nicht aus. Satisfyer. Ist das so das Ding, das aussieht wie ein Ei? Chat. Sieht das so aus, so wie ein Ei? Das habe ich nämlich nicht. Wäre korrekt auf jeden Fall, wenn du in der Zeit kurz labern könntest mit dem Chat. Und ich sitze hier. Kurz pissen! Das hier ist der Big Smoker, Digga. Guckt auf den Boden, guckt auf den Boden. Habt ihr die Füße gesehen? Wer würde eher Schluss machen? Ich weiß. Eins, zwei, Sia. drei. Ich habe extra ein weißes Blatt. Keiner. Oh mein Gott. Sie. Voll teuer. Und das gucke ich gestern so aus Witz, gucke ich so und denke mir so, Digga, was? Fry-Techniken sind extrem leise eigentlich. Alter, was ist das denn? Wir haben Donis vergessen. Ja. Auch gut. Ja, die huren Voice Cracks. Ja, so wenig Voice Cracks eigentlich. Ah, doch, ich hab schon ein paar Mal on Stream Voice Cracks gehabt. Das ist auch ewig her, dass du es angeschnitten hast. Ja, das ist ja auch schon ewig her. Okay. Warum? It was at this moment that he knew. He fucked up. Oh! Was? Wie viele Kamera hat der? Was? Hauptkamera, Katzenkamera, Raumkamera, Towerkamera, Fensterkamera. What the fuck? So eine geile Sieg. Boah, wir müssen den Würfelstream machen. Ich habe ihn gerade eingesammelt, aber lag da gerade ein Würfel auf der Seite? So vom optischen her? Hi, ein Teil für deinen Urlaub. What the fuck? What the fuck? What the fuck? Max Zocker 21? 500 € Donation. Kuss, Digga. Dann bin ich halt gekommen und dann habe ich mir einfach mal selber ins Auge gejizzt. Es ist die Geschichte, Mann. Es ist die Geschichte. Es ist die Geschichte. Weißt du, warum ich das weiß? Weil wir uns, glaube ich, eine Stunde oder 2 Stunden später danach getroffen haben und der hatte knallrote Augen und meinte so, meine Augen tun übel weh. Oh fuck! Das habt ihr nicht gesehen. You have a boyfriend? No. Can I have your number? Maybe we can meet later or tomorrow. Tomorrow I'm working. Or when you not work for coffee. Yeah? Hä? Yes? Yeah. Was? Ja, Carbon. Einfach so hat er die Nummer geklaut, oder was? Auto ist voll mit Carbon, richtig geil. Also, und die Schallplatten sind schon geil. Schallplatten? Ei, boah, ich hab gar keinen Bock auf so Tiger und so. Oh, das Also- hast du Tiger gerade gesagt? Moment, ist ja jetzt schon ein Fail. Ist das Wort Tiger gerade gefallen bei dir, Ju? Ist auf jeden Fall nicht Löwe gefallen. Ist es kein Tiger? Hä? Willst du mich verarschen, Ju? Na, so süße Katzen, ne? Oh, so ein Wichser, wirklich. So ein Wichser. Wenn das einer klippt. Oh mein Gott! Oh mein Gott, mein Getränk ist auf meine Tastatur gefallen. Mann! Kein Konzept. Ich erschrecke nie von so Oh Zeug. mein Gott, das hat mich gerade brutal aus dem Leben genommen. Kein Konzept. Ah, du! Kein Konzept. Kein Konzept. Aber das Video, das wird doch überall gebraucht, die ganzen Scheiß-Clips von allen, überall auf TikTok und so gesehen, der Scheiß-Clip, der nervt so halt. Alter. Kein Konzept. Fuck this shit, Mann. Bitte den Wieder mal kein Konzept. Videos, die keiner checkt, check die Klicks. Ich mach Memes für die Kids. Stecke so viel Arbeit in die Videos, sieht man das? Aktiviert die Glocke, damit die auch nichts verpasst. Meine Clips, so ein geiles Produkt. Täglich neue Videos, denn ihr kriegt nicht genug. Also abonniere kein Konzept oder Big Mac Bahn den Weg. Ist diesmal etwas kurz, um sich überraschen. Aber nice Video.